Sunrise hat uns für den Masstag eingeladen mit der Corinne Suter. Das ist die Masskarte. Da sind alle Ausrüster drauf, die Stände, die wir jetzt gehen, anschauen. Wenn ich jetzt zum Beispiel das Gefühl hatte, letztes Jahr ist mir die Skijacke zu gross, kann ich sie da nachher probieren und dann können wir eine neue Grösse aussuchen. Für das ist eigentlich der Masstag. Du siehst voll willi stylisch aus. Was brauchen wir als Nächstes? Wenn wir zu den Socken. Ich muss schnell den Stinksocken-Test für dich machen. Ja, der ist gut für dich. Für was ist die Tasche? Die ist jetzt für die Sommerkleider, die neue Ausrüstung zum Trainieren dann. Achtung, in die Hocke! Und ciao! Die Hosen, die du da hast, sind schnittfeste Unterwäsche. Wenn man irgendwie umgeht, dass nicht die Kante irgendwo einen blöden Schnitt reinmacht in die Haut. Dann zu viele Socken. Ja. Farbe. Das müssen wir nur noch trainieren mit denen. Hast du das jetzt einfach alles bekommen? Ja, für uns ist es wie Weihnachten heute. Es ist sehr schön, dass uns das Swiss Ski Auto zur Verfügung stellt. Als kleines Dankeschön habe ich euch jetzt heute auch noch ein Geschenk. Es ist eine Kappe. Danke. Super. Danke für den mega spannenden Tag. Und zum nichts verpassen, folgt dem Kanal. Tschüss.